Oh, könnte das, könnten die neuen Welten etwa das Training von Kairi sein? Also hier, die drei Welten könnten die mit dem Training von Kairi zu tun haben? Das wäre interessant, das würde erklären, warum es ausgerechnet hier splittet. Uh, das ist schon mal interessant. Wir haben auf jeden Fall jetzt noch den Weg durch Kingdom Hearts 3 für uns. Oh ja. Und wir haben alle Team-Top-Distance-Sterne abgeschlossen. Gut. Wenn ich die Kingdom Hearts 3-Welten durch habe, dann gibt es eigentlich nur noch 12 Sterne. Keine einzige von den Welten hier als Story. Na, naja. Es gibt nur noch 12 Sterne, die übrig bleiben. Momentan. Ich nähere mich also so langsam wie Ende. Zumindest von dem Standard-Modus. Okay. Äh, ja. Machen wir Spielzeugkiste. Oh, es ist nur ein Lied. Das ist gut. Ich kann es auf normal abschließen. Okay. Warte, das ist komplett anders. Ich kann es auf jeden Fall bei mir mal abschließen. Aber ich kann es auf jeden Fall ausführen. Ich kann es auf jeden Falleijaen sein. Class-Time. Okay. Musik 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 Oh verdammt, ich habe einen Fehler gemacht Musik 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 Das ist mal komplett anders Ist das jetzt bei allen Klingos, 3 Liga und so? Oh, trifft insgesamt 3 aller Ziele Ah Ah To prepare for the final battle with Master Xehanort, Sora set out in search of a way to regain his power of waking. In Olympus, he learned to fight for someone with all his heart. In Twilight Town, he searched for clues about Roxas. In a fairytale kingdom, he met one of the new seven hearts. And in Toy Box, he learned hearts can reside where you least expect them. Meanwhile, Lee and I were hard at work training to become keyblade wielders. And Riku and Miki found a clue to where Tara was. Okay. Okay. Let's try it again. Let's try it again. Ah, I have to have a lot of goals. I have to have a lot of goals. Well, you guys rememberاف her piece of Trineобы stare. We can agree on that Mr. Wong. Já knows not, but we didn't generate everything. We can see her in remembrance. Well, Mo Yes Kong, and Dad lead it to the other day. Well... Well, originally. I was lucky to have that하는太郎. I was lucky that round our 3 and 2 in a littleunks beautiful, And it was a venture in disguise. That shows me the two children who mocked up... Ah, verdammt. Ich hab mir vom Stick abgerutscht. Ich hab meine Wurst, dass ich hier, nicht sieują. Ich hab die Wurst, nicht sie ohne Schnauze und schnauzeig. Ich hab keine Wurst. Ich habe das Wurst. Untertitelung. BR 2018 Okay. Wie oft muss ich das jetzt nicht machen? 158 Im Gesamtpunkt sind wir von 2 Milliarden Euro erreicht. Okay. Gut, wir spielen es nochmal auf normal. Einfach bloß, weil ich ganz genau weiß, dass ich auf normal noch genug Ziele kriege. Okay. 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 Musik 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 Ich habe das Gefühl, das wäre übrigens eine perfekte Serie, äh, ich habe übrigens das Gefühl, das könnte wirklich bei jeder Kingdom Hearts 3 Welt so sein, weil, ja, wir können ja schlecht durch so eine Welt fliegen, wenn die diese so super groß ist, sie werden wahrscheinlich keine, keine Linie dafür gebaut haben, statt es nur das mit Filmen gemacht haben. Ich denke, deswegen wird das bei Kingdom Hearts 3 jetzt standardmäßig dieses Format sein. Deswegen denke ich, dass es auch nicht sehr viele Lieder pro, äh, Welt gibt. Ja, auch nur ein Weltlied. Schwierigkeitsgrad, ich hasse euch. Ich greffe mindestens 70% aller alte Ziele. Okay. Ja, ist wieder sowas, habe ich doch gesagt. Musik Dumped. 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 Das waren wir definitiv nicht 70%, ich hab so viele verkackt. Wie schlecht war's denn? Oh, doch, 78%. Möchte ich mich nicht drüber beschweren. Okay, dann machen wir doch erst mal die Monster AG. Ein Lied, ja. Ich wirklich nicht, aber ohnehin zurecht! Ich fache mindestens 60% aller Trefferziele... Okay. Ich bin ein Skuriert! Ich bin ein schiff, okay? Ich bin ein Kupfer, aber ich bin ein Kupfer. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Okay, ein Fehler leider gemacht. Aber ansonsten war es ziemlich gut. Okay. Ja, alle Missionen erfüllt. Es geht nach wie vor ganz gut voran. Gut, dann machen wir jetzt... Okay, ich habe ein stilles Schiff, bitte vergeschildet. Dann machen wir jetzt Arendelle. 70% oder Trefferziele. Auf Profi, okay. Es kann jeweils werden. Es kann jeweils werden. Okay. Ja. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Verdammt Ich kriege bestimmt Content-Claim für dieses Lied Oh meine Fresse, da muss ich eigentlich schon fast drüber reden Auch wenn ich das Lied echt liebe und deswegen eigentlich echt ungern drüber darin Oh meine Fresse, da muss ich eigentlich schon fast drüber reden Let it go, let it go I am one with wind and sky Let it go, let it go He'll never see me cry He'll rise in He'll rise in Let the storm rage on My power flurries through the air into the ground We saw this spiral and it flows in fractals all around The moon thought crystallizes like an icy blast I'm never going back The past is in my mind Let it go, let it go And I'll rise like a rake of dawn Let it go, let it go Let it go, let it go Let it go, let it go He'll rise in Was it sprich No, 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 no Oh, das war knapp Das war wirklich knapp Ich musste mich jetzt halt konzentrieren Auch wenn ich gerne bloß nicht drüber geredet hätte Ich konnte es nicht Okay 75 Simultanziele treffen Ja gut Das kann ich gerne machen Aber das mache ich tatsächlich nicht auf schwer Ich mache das nicht nochmal auf schwer Wir machen das jetzt auf normal Und gucken wie viele Simultanziele es gibt Im Idealfall muss ich es Nur einmal machen Aber ich bezweifle stark Okay Lassen wir es mal gehen Jetzt ist es eh egal Jetzt habe ich schon so viel für den Blüten drauf gelassen Dann kann ich es durchlaufen lassen Das war's für den Blüten drauf gelassen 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 Hier will I stand in my lawyer's name Let the storm rage on It will never bother me anyway A mistake 38, ok, one more time The snow goes white on the line tonight Not a footprint to be seen I dream of isolation And it looks like I'm a queen The wind is howling like this swirling storm inside Couldn't keep it in, having no night to rise Don't let them in, don't let them see Be the good girl you always have to be Conceal, don't feel, don't let them know Well now they know Let it go, let it go Can't hold it back anymore Let it go, let it go Turn away and slam the door I don't care what they're going to say Let the storm rage on The cold never bothered me anyway It's me how some distance Makes everything seem small And the fears that once controlled me Can't get to me at all It's time to see what I can do To test the limits and break through No right, no wrong, no rules for me I'm free Let it go, let it go Let it go, let it go I'm one with the wind and sky Let it go, let it go You'll never see me cry Here I stay, here I stay Let the storm rage on Let the storm rage on My power flurries through the air into the ground We saw this spiraling in frozen fractals all around And one thought crystallizes like an icy blast I'm never going back The past is in our past Let it go, let it go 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 The perfect girl that's gone Here I stand in the light of day Let the storm rage on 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 Okay It was pretty bad, but no I just had to get a few points Okay, well So that's how Frozen is ready Yes Yes